Die Romagna der Este, die sogenannte Untere Romagna, erstreckt sich auf das Gebiet zwischen Adria und den Hügeln um Faenza. Nur wenige Kilometer trennen den Küstenstreifen von Ravenna von den ersten Anhöhen des romagnolischen Apennins. Die breite, fruchtbare Ebene mit Gärten, Weinbergen, Obstplantagen und Wasserstraßen ist gekennzeichnet durch Landkirchen, Gebetskapellen, herrschaftliche Villen, Landhäuser, Festungen und Adelspaläste. In diesem Gebiet liegen die Gemeinden von Bagnacavallo, Rossi, Lugo, Bagnara di Romagna, Alfonsine, Fusignano, Contignola, Massa Lombarda, Consedice und Santa Gata sul Santerno. Die Este, die in der Region zum Großteil zwischen dem 14. und 16. Jahrhundert herrschten, nannten sie Romagna de Estensi, Romagnola oder Romagnola und gewährleisteten eine sichere und effiziente Regierung, führten Ordnung und Verfassung ein, errichteten Festungen und Stadtmauern, gründeten öffentliche Schulen und regten das kulturelle Leben an, förderten die Trockenlegung von Sumpfgebieten und führten neue Anbaumethoden ein. Heute leben in der Romagna der Este über 100.000 Romagnoli, herzliche, fleißige und großzügige Menschen. Die Region ist hauptsächlich landwirtschaftlich geprägt. Angebaut werden Getreide und Mais und auf riesigen Flächen erstrecken sich Pfirsich-, Birnen-, Aprikosen-, Kiwi- und Apfelbaumplantagen sowie Weinberge. Die Gastfreundschaft ist unvergleichlich. Die Liebe und der Respekt für die Natur sind eine Lebensart. Kunst, Kultur und Önogastronomie sind das große Vermächtnis dieses Landstrichs. Auch Veranstaltungen wird einiges geboten. Anspruchsvolle Theaterfeste, große Konzerte, Filmfestivals, kleine Märkte, Kunstausstellungen, Sportveranstaltungen, traditionelle und gastronomische Dorffeste, auf denen sich alles um den Genuss typischer Erzeugnisse dreht. Gastfreundschaft findet man in den Jugendherbergen, in dem herrlichen Kloster von San Francesco, in Hotels mit allem Komfort, in gemütlichen Pensionen und auch auf den für Wohnmobile ausgerüsteten Campingplätzen und den Ferienhöfen inmitten der Natur.